Kurzfristig interessant sind, kurzfristig, da reden wir von 1-2 Jahren, ist Polen, Tschechien und teilweise auch Ungarn. Herr Neurauter, die Real Vienna findet heuer bereits zum 5. Mal statt. Wie hat sich denn die Messe in den letzten 5 Jahren geändert und welche Bedeutung hat sie noch für Sie und Ihr Unternehmen? In Anbetracht der derzeitigen Situation finde ich es sehr positiv, dass sie immer noch stattfindet, die Messe. Ja. Sie hat für uns eine Bedeutung dahingehend, dass wir einfach Österreicher sind, dass der Standort Wien unser Headquarter ist und dass wir hier die einmalige Chance haben, uns als österreichische Firma zu präsentieren und auch unsere Osteuropa-Kompetenz darzulegen. Welche Länder sind denn jetzt aus Ihrer Sicht in Osteuropa kurzfristig interessant und welche haben langfristig gesehen das größte Potenzial? Kurzfristig interessant sind, kurzfristig, da reden wir von 1-2 Jahren, ist Polen, Tschechien und teilweise auch Ungarn. Ja, und längerfristig natürlich alle anderen EU-Staaten, CE und CIS. Ja, und ganz langfristig längerfristig Ukraine. Was ist denn das derzeit beeindruckendste Projekt Ihrer Meinung nach, das die Raiffeisen Evolution derzeit in Osteuropa am Start hat? Wir haben mehrere beeindruckend. Jedes Projekt von uns ist beeindruckend. Wir fangen in Stettin im Herbst mit dem Bau eines Einkaufszentrums an, das ca. 50.000 Quadratmeter hat. Wir wollen auch mit dem Bau beginnen in Bukarest mit einer Shopping Mall. Und generell das Konzept, das wir jetzt vertreten, ist, dass wir Bürohäuser zu sehr marktkonformen Mieten mit einem Green Building Zertifikat künftig anbieten werden. Gab es eine Entscheidung, die Sie in Bezug auf Osteuropa getroffen haben, die Sie jemals bereut haben? Nein, die Entscheidungen, wie ich sie damals mal getroffen habe, waren unter den gegebenen Voraussetzungen alle okay. Dass heute die Situation anders ist, so, jetzt werden wir halt wieder heute die Entscheidungen anpassen und unsere Ziele neu definieren und dann schauen wir weiter. In die Zukunft blicken können wir alle nicht. Was war denn das positivste Erlebnis, das Sie im vergangenen Jahr in Bezug auf Osteuropa hatten? Das positivste Erlebnis war im Prinzip die Grundeinstellung vieler osteuropäischer Kollegen, Partner und Mitarbeiter, dass trotz dieser schwierigen Zeiten, und in Osteuropa ist die Krise wirklich eingetroffen und hat die Leute auch persönlich getroffen, waren sie immer noch pessimistisch und optimistisch. In Österreich, muss ich sagen, ist doch derzeit leider, oder man hört mal so oft ein Jammern und ein Raunzen und das und das. Und dieser, genau, ja, aber da fehlt mir ein bisschen ein Zweckoptimismus oder ein nach vorne blicken. Das haben die Osteuropäer mehr. Vielen Dank für das Interview. Bitte.